Schatz, es tut mir leid. Bitte verzeih mir. Es ist immer das gleiche. Ich halte es nicht mehr aus. Dann, ein letztes Mal. Könntest du dir das hier ansehen? Das ist mein letztes Geschenk. Das ist die Kodak Minishaw 2. Ich hatte ganz vergessen, wie sehr du mich liebst. Ich liebe dich, Schatz. Ich liebe dich, Schatz.